Erstens, der Nasenschnarcher. Hier ist die Nase das Problem. Verkrümmte Nasenscheidewand, geschwollene Schleimhäute, Polypen, eingefallene Nasenflügel. Alles, was die Nasenatmung behindert, ist hier die Ursache fürs Schnarchen. Jetzt kommt der praktische Teil. Wie merkst du, welcher Schnarchtyp auf dich zutrifft? Ganz einfach, mit ein bisschen Beobachtung und Aufnahmen. Nasenschnarcher. Hoch und gleichmäßig klingendes Schnarchen plus morgens oft verstopfte Nase, dann ist wahrscheinlich die Nase schuld.